Der Senator, ist das ein Scheinheiliger? Ja, der Musterknabe. Trainier doch. Oh. Freunde, kann ich nichts dafür, der ist runnergefallen. Du, geh mit deiner Rumschießerei, du. Oh, Scheiße. Und die Kacke dampfte. Und das Blut spritzte. Geh doch. Den Hammer testen. Ich würd sagen, der haut rein, oder? Du geh. Der Fummler von hinten. Komm, ich kann den Depp nicht parieren. Da wird drin. Wie die letzte Sau. Und? K.o. gegangen. Die kleinen Zänkereien, die unsere Stadt aufreiben, bedeuten nichts, solange dieser Wahnsinnige nicht gefasst und hingerichtet wurde. Der Wahnsinnige, der steht hinter dir. Und der beschießt dich jetzt. Warte mal. Da wird der Blöde herrennt, gell? So, eigentlich wollt ich ja zum Senator. Bei der Blankwin. Sehr unterhaltsam. Wer lacht mich aus? Und? Kann er was, oder? Jetzt spielen sie wieder die Scheinheiligen. Pass auf, da haben wir noch einen Maler. Halt den frei. Oder Kunsthändler, ist ja wurscht. Hauptsache, er bringt was rein. Heute bin ich wahrhaft gesegnet. Er ist gesegnet, so bin ich nicht. Wie kann man sehen, wenn die Nase wieder Und wenn ich die freischalt, erhöht das auch mein Einkommen? Die 350. Mach mal. Schaut das aus, oder? Sag mal, Puppen, geht mal mit. Bleib bei euch. So, wo ist dieser Senator? Ja, der Senator. Also bin ich da wieder. Da war doch diese Mordsrauferei mit dem Kopernikus. Habt ihr gehört, dass Egidio sogar das Sühnegeld abschaffen will? Bitte. Ja, der Onkel Doktor. Hör mal auf. Jetzt hab ich einen größeren Beutel, gell? Passt mir rein. Jeder Bürger, der sich vom Gesetz belästigt fühlt. Und der Palazzo kostet 38.100. Sollte sich von einer Verfolgung freikaufen können. Das ist unsere Pflicht. Denn Jesu Christo sagt: „Gesegnet sind die Gnädigen.“ Warum sollten wir Egidio unser Geld geben? Wir wissen, was er damit machen wird. Un Senator? Ich seh doch gon. Keine Diskussion. Also der Kasperl. Eure Schuld ist überfällig. Macht eine Ausnahme für einen alten Mann. Nein. Wir kommen, um zu kassieren. Ich werde sein Geld bald haben. Egidio. Das reicht. Beruf Senator. Kennt dich aus, oder? Uns nicht. Hey, schäm dich. Alle gegen den Senator, hammer gleich. Freunde, ausgeschnitten. Ja, bin ich mit. Mit der Hammer der Vergeltung. Ein guter Samariter in Roma? Ja, Mann, ich dachte, Samariter. So etwas gibt's nicht mehr. Ezio, mein Name. Senator Egidio Troche. Euch schulde ich nicht auch Geld, oder? Ich suche nach Cesares Bankier. Ha, Cesare Borgia. Und ihr seid? Ein Freund der Familie. Cesare hat viele Freunde zurzeit. Nur leider bin ich keiner davon. Ich kann zahlen. Ma che meraviglia! Er bekämpft Wachen und verschenkt Geld. Wo wart ihr nur mein ganzes Leben? Wir sollten besser verschwinden. Ich kenne einen Ort. Qui, tun wir es. Opa, quatsch net, geh zu. Aber ihr werdet mich beschützen müssen. Die Wachen sind nicht sehr freundlich, wenn ihr wisst, was ich meine. Immer nur beschützen? Ja, wie sonst, oder? Der losst sich ja grad herfotzen. Jemand möchte euch tot sehen. Vor kurzem erzählte mir mein Bruder Francesco, der Kämmerer. Lasst mich gehen! Ja, so mal, ja, und los. Sauburm. Immer auf die Unschuldigen, gell? Gut, hier lang. Egidio, hinten oben. Wie Romulus. Der Senat hat heutzutage nichts zu tun. Die Borgia haben die ganze Macht. Wisst ihr, wie es ist, nur cazzo zu machen? Die Borgia, ja, das weiß ich schon. Es verändert einen. Zugegeben, da erzählt man nichts Neues. Ich habe gespielt, getrunken. Und gehurt. Oh, ihr seid gut. War es das Parfum an meinem Kragen? Etwas in der Art. Komm her, reit da rum, ha? Unverschämter Hammi. Ich prügle dir dein Grinsen aus dem Gesicht. Kein Anstand. Ja, genau, kein Anstand. Also da in Rom sind alle unverschämt, gell? Einer wie der andere. Die Senatoren haben einst über echte Probleme entschieden, wie unbotsame Grausamkeit, ja, Alter, verlassene Kinder. Deine Probleme interessieren mich grad gar nicht. Jetzt verabschieden wir Gesetze über die erlaubte Ärmelweite von Frauenkleidern. Ihr nicht. Ihr sammelt Gelder für falsche Vorhaben, um eure Spielschulden zu begleichen. Falsche Vorhaben? Hilfe! Wer braucht Hilfe? Habt ihr je ein Grab angesehen und gedacht, das ist das Bedeutendste, das ich hinterlassen werde? Der mit dem Fleischermesser schön. Ja, der hackt sich. Andiamo. Egidio, geh mit. Heilige Jungfrau, schütze uns. Zefix. Ich werde es genießen. Der schupft das Pferdl rum, schießt, der unverschämt. Hier ist es nicht sicher. Wir müssen weiter. Nicht sicher? Auf der nächsten Station. So, wir marschieren jetzt. Darf ich? Nein. Ehi, dico, was soll denn der Unsinn? Pass auf, du hörst mir auf mit deiner Rumkehrerei da. Oh. So, da hab ich mit dem Bänder erschlagen. Du Heiliger. Egidio, denk nicht schlecht von mir. Wollen wir sehen. Machen wir drei durch, gell? Alla malora, habt ihr denn gar kein Hirn? Bene. Sie greifen mich an! Er hat mich vorher verrückt erschlagen mit dem Besen. Jawohl. Der Assassine haut mit em Besen zu. Hey, das. Da lernt die Hausfrau noch was. Hier lang. Der brutalste Besen weit und breit. Mal voller Ernst. Ich warne euch, Messere. Wer warnt da? Wer warnt, wenn ich mit em Besen erschlang? Lass mich gehen! Alter, wer hört auf da, gell? Bleib dran. Da is immer der Besen. Die beste Waffe im ganzen Spiel, oder was? Was möchtest du da? Ich will nichts damit zu tun haben. Wer blöd schaut, wird erschlungen. Hilfe! Presto! Aiuto! Salvatemi! Da is immer Egidio. Deine Energy heilt dich wieder. Hilfe! Jawohl. Und die Rache des Besen. Geschieht ihm recht. Und Schnauze poliert. Muss, oder? Und Egidio, wie gefällt's dir da? Wart einmal. Heilung brauch ich. Wir können nicht anhalten. Zu viele Wachen. Zu viele Wachen? Sind ja viere. Und der Sato? Nein. Geht ja nicht. Erinnerung an alle Damen des ältesten Gewerbes. Sag mal, mein Besen. Ihrer Tätigkeit muss eine Genehmigung vom Stadtrat eingeholt werden. Bei jedem Verstoß Ezios heilige Besen. Eine öffentliche Auspeitschung. Greift mich an! Wer greift da? Und Ezio schwang den Besen der Vergeltung über die Feinde hinweg. Komm jetzt, Kreidlich. Pass auf, Taxenbrocher. Den die rumgeschlungen. Der is auch hier. Und? Aufgeräumt. Bin die sauberste Putzfrau von ganz Rom. Jesus, verschone mich! Oh, Scheiße. Achte. Ja, dann grad nimmi. Assassine? Bin die Putzfrau. Assassine sein wir gestern. Der fliegt voll um. Qui, tun wir es. Also Egidio kann damit zuhauen. Nun, ihr wurdet oft Wo möcht ihr jetzt hin? Jetzt müsst ihr die Konsequenzen tragen. Wart einmal, mein Besen. Was ist hier passiert? Wo sind die Wachen? Die Wachen? Die liegen da rum. Fürchtet dieses böse, wilde, Geht die da herum? Tier. Er tötet wahllos jeden, der seinen Weg kreuzt. Er muss Und wie gefällt's dir da? Geht dir besser? Verdammte Briefe! Ich hätte sie dem Botschafter nie schicken dürfen. Jetzt wird Cesare mich umbringen. Benvenuto im Haus meines Bruders Francesco. Er ist zum Glück nicht hier. Wir haben nicht gesprochen, seit er von den Briefen weiß. Was wolltet ihr noch gleich? Cesare ist Bankier. Genau. Ich muss ihm das Geld bringen. Nur leider hab ich kein Geld. Ihr trefft den Bankier? Wo? Das weiß ich erst, wenn ich da bin. Ich gehe an einen von drei Orten. Seine Freunde bringen mich dann zu ihm. Ich bringe euch das Geld, das ihr ihm schuldet. Sul serio? Ihr müsst damit aufhören. Ihr macht mir beinahe Hoffnung. Was braucht er? 3000. Und? Ich mein, 3000 hab ich dabei, oder? Ich kann nicht glauben, dass ihr das für mich tut. Es gibt eine Bedingung. Ich wusste es. Behaltet die Politik der Stadt im Auge. Ich möchte, dass ihr Maria in der Rosa in Fiore von allen erzählt, die den Borgia helfen. Und dann lasst ihr sie verschwinden? Dieses pezzo di merda mag mich hassen, aber er ist Familie. Va bene, wir gehen. Ich folge euch zum Bankier. Dem Geld folgen. Ja, gut. Wer Tiger nit, den Kasperl nore. Wie schaut denn aus? Der is schon viere gelaufen. Und, Egidio, bist du da? Wart einmal. Das neunte Fandel. Wenn du schon siehst. Du, wart einmal. Weil ich das grad sieh. Meine Lehrbuben. Die sind ja zurück. Wie schaut's aus? Drei Aufstiege, na, vier, sieh. Rüstung hat er, dann kriegt er Waffen. Eine gescheite. Mit der Paolo kriegt er Waffen. Ja, das Gleiche. Er kriegt Rüstung. So, dann hab ich die meisten auf Stufe 3, gell? Pass auf, zwei Stück fort. Oder drei, je nachdem. Pass auf, ein Bettler. Macht der? Der beherrscht es. Ja, in Köln, da geht was. Sieben Aufträge. Da schick ich immer mehr. Hat er ausspähen? Der 7000. Eine Nachricht abfangen. Wo ja noch? Okay, Buam. Da klangt's wieder. Ja, bitte, wo waren wir denn? Bei Egidio.